Huch. Seht ihr das mal an? Ist das ein Mammut, gefrorenes? Das ihr kennt so, Zahn und Rüssel sind, weißt du? Dieses Eis ist seit der letzten Eiszeit vor über 10.000 Jahren bis heute nicht geschmolzen. Dieser Planet hat mindestens 3 Eiszeiten erlebt. Wenn wir dieses Gebilde untersuchen, könnten wir mehr über das Leben während der Eiszeiten erfahren. Mammut. Riesig großes Mammut. Krass, ob das, was da drin steckt, eine völlig unbekannte Spezies ist? La la la. Hier ist Kiki, die KI eures Vertrauens, und ich freue mich, euch beide heute beim Tauchen unterstützen zu dürfen. Ich freue mich auch, dass du uns unterstützen tust. Oh, Wir haben am Seestern. frühen Morgen einen Notruf der Zentrale erhalten. Ist das die Zentrale? In diesem Gebiet soll sich eine große Population von Dornenkronenseesternen aufhalten. Okay. Oh Mist, die Teile futtern Korallen. Wenn die in die Nähe des Baums der Meere kommen, werden sie ihn platt machen. Das ist genau die Befürchtung der Zentrale. Die Situation soll von Tauchern unter die Lupe genommen werden. Bitte scannt beide jeweils 10 dieser Seesterne, damit die Zentrale eine Strategie zur Lösung der Situation entwickeln kann. Okay, das kriegen wir hin. Wir müssen Dornenseesterne. Das scannen wir jetzt natürlich zuallererst moderne da. Das sieht doch aber so fluffig aus. Komm her. Du hast einen gefunden. Ja, gut gemacht. Gut gemacht. Danke. Komm, der kommt mit. Ui, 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 ui. Oh, das sieht gut aus. Den nehmen wir mit. Weißt du, wir sollen sie insammeln, damit die nicht den Baum da auffressen und ich so, ja geil, ich bring sie zum. Ja, okay. Das ist so geil. Den wir jetzt da hinten drauf pappt. So, dann gucken wir mal, wo da noch ein paar sind. Da irgendwie gar nicht nur so viel, ne? Oder ist es... Ah, doch, da ist noch einer, guck. Kommen Sie mal her. So, da, dich habe ich gesehen. Ja, oder so. Kann ich mal einen Renner drauf holen? Also. Dornenkronenseestern. Dieser Na, Seestern hier lebt in Korallenriffen und ernährt sich auch von Korallen. In periodischen Abständen wächst die Population auf Spitzenwerte an, die ganze Ökosysteme ernsthaft gefährden, weil sich dann zu viele Seesterne über die Korallen hermachen. Der Dornenkronenseestern hat nur wenige Fressfeinde, was zumindest teilweise gewiss seinen recht giftigen Stacheln geschuldet ist. Aller gut, so, du kommst mit. Ich kann scheinbar nur einer mitnehmen. Wäre wohl nicht genug Platz bei mir hier drauf. Aller gut. So, 10 Stück Scanner. Wo soll ich denn die alle finden? Ah, da ist noch einer. So, da ist noch einer. Alles klar. 3 habe ich. Weiter geht's. Es ist halt alles... Guck mal auf die Karte. Jesus, ne. Machen wir mal ordentlich was zu finden. Komm, ich paddel mal daneben, gucke. Jetzt wäre ein guter Zeitpunkt, um das Thema Tauchpartner zu erörtern. Okay. Wie du dich vielleicht erinnerst, hatte ich den Begriff schon einmal erwähnt. Dein Tauchanzug ist mit Hilfsmitteln ausgestattet, die es dir ermöglichen, dich automatisch mit in der Nähe Tauchenden zu verbinden. Mhm. Dank dieser Funktion könnt ihr während des Tauchgangs Daten untereinander austauschen. Je mehr Tauchpartner du hast, desto besser sind die Belohnungen, die du erhalten kannst, und desto mehr Markierungen siehst du. Also arbeite mit möglichst vielen anderen Tauchern zusammen. Davon profitieren alle Beteiligten. Na, aller gut. Ja, wie kann ich denn jetzt doch nehmen? Nee, kann ich nicht. So. Na, aller gut, ne? Dann haben wir das gelernt. Man nämlich siehe wohl, wie ich mit einem Tauchpartner, in dem Fall einer Tauchpartnerin, das Spiel spiele. Ja. Gucke einfach an. Hoppala. Ah, sorry, der war noch gar nicht drin, ne? So, jetzt hat. Ach, das scanne ich immer 2. Gucke euch einfach an.
wie ich... Achso, da geht's nicht weiter. Mit der Freundin zusammen Koop-Tauchgänge mache. Und falls man dann, wie gesagt, ne, falls er schon immer mal wissen wollte, wie ich mich auch hier, wenn ich Hochdeutsch rede, du, dann gucke Domonin. Wird halt viel gelabert, es wird viel Unkenntnisbewies, es wird versucht, möglichst flache, weil wir sind ja Taucher, ne, flache Wortwitze zu machen. Das wäre... Kann man eigentlich Zemo dasselbe scannen? Geht es nicht? Prima. Du hast es fast geschafft. Mitglieder des Forschungsteams werden anhand von 4 Kriterien bewertet: Kooperation, Forschung, Schatzsuche und Erkundung. Mhm. Du solltest dir die Bewertungen immer genau ansehen, damit du erkennst, in welchen Bereichen du dich noch verbessern kannst. Im ersten Teil hast du ja so Quests als gekriegt. War das der erste Teil oder war das schon der zweite? Ich weiß gar nicht. Da hast du also so Quests gekriegt und dann hast du halt einen Computerpartner an die Seite gestellt gekriegt, der hat dann sowas gesagt wie, ja, er will mal zu dem und dem Ort runtertauchen. Und dann hast du halt hinführen gemisst. Oder ich würde gern ein Napoleon-Lippfisch sehen. Und dann hast du ihn halt hingeführt und dann war gut. Und dann hat es so ein bisschen XP gegeben. So irgendwie war das. So, den haben wir schon gesehen, ja. Der zählt jetzt nicht mehr? Ne, der zählt jetzt halt nicht mehr. Okay, schade. Dann ein bisschen eine ruhigere Quest. Ich denke die ganze Zeit dahin, so furchtbar habe ich einfach nur einen Fleck auf dem Bildschirm. So, das ist mein 9. Einer noch. Das kriegen wir schon noch hin. Sollen wir da einfach drum herum? Nein, besser nicht. Ja, das ist ein bisschen eine lame Quest gewesen, muss man ja doch sagen. Da. Da ist er der 10. Du hast 10 Dornenkronenseesterne gescannt. Gut gemacht. Es kann immer passieren, dass die Zentrale uns mitten bei unserer Forschungsarbeit plötzlich eine neue Mission aufträgt. Wenn die Zentrale bemerkt, dass in deinen jeweiligen Tauchgebieten ungewöhnliche biometrische Signale von Lebewesen ausgehen, wird sie dich mit der Mission betrauen, solche Lebewesen zu suchen und zu scannen. Wenn du Missionen erhältst, wirf immer einen Blick auf die Karte, damit du weißt, wo du die Lebewesen finden kannst, deren Daten für das Forschungsprojekt gesammelt werden sollen. So. Und nun habe ich, glaube ich, die Quest beendet, oder? Was halten denn eigentlich von meinem neuen Tauchanzug? Ist der nicht hübsch? Uiuiui. So, ich habe meine Quote jetzt auch geschafft. Vorerst reicht es dann mal erstmal mit den Seesternen. Oh oh. Der Junge wieder? Junge, was macht die Haie, du? Haie. Und zwar eine ganze Meute. Das sind Tigerhaie. Dabei handelt es sich um aggressive Fleischfresser. Ach, jetzt aber. Wem sagst du das? Keine Ja. Sorge. Die Unterwasserlebewesen in diesem Gebiet sind im Allgemeinen nicht angriffslustig. Es sollte eigentlich kein Risiko bestehen. Das von anderen Fischen ausgehende Licht scheint sie zu beruhigen. Ja, ja. Du kannst sicher nicht nachvollziehen, dass man trotzdem Respekt hat. Die futtern schließlich keine KI-Software. Jetzt hauen sie wieder ab. Okay. Schwimmen wir denn jetzt Die halt nur? Haie sind weitergezogen. Was die Dornenkronen-Seesterne betrifft, war das gute Arbeit. Vielen Dank, ihr beide. Danke. So, was ich sagen wollte, hat er schon die schöne Farbe von meinem neuen Taucheranzug bewundert, ne? Freundin hat mich darauf hingewiesen, dass das so ein bisschen an Eva 0-1 angelehnt ist. Ne? So feine Sache, ne? Neues Kapitel wurde freigeschaltet. Du kannst es unter Story aufrufen. Dann gehen wir doch gerade mal hin, sofern das gleich fertig geladen hat. Grüner Augenfleck Kambarsch. Dieser Süßwasserfisch verdankt seinen Namen dem auffälligen, augenförmigen Mal auf seiner Schwanzflosse. Die Farbe der schwarzen Streifen auf seinem Rücken verblasst oft mit der Zeit. Die genaue Klassifizierung von Kambärschen ist aufgrund der großen Anzahl verschiedener Arten schwierig.
Kapitel 2.2. Das gefrorene Meer. Hier ist Kiki, die KI eures Vertrauens, und ich freue mich, euch beide heute beim Tauchen unterstützen zu Ich dürfen. hätte so gerne, dass Gladys das vorlässt. Die muss ja nicht irgendwie Texte wie Gladys, sondern einfach deine Texte, aber einfach mit der Synchronsprecherin von Gladys. Das wäre irgendwie richtig super. So. Diese Region ist für ihre extreme Kälte und eisigen Bedingungen bekannt. Die hier lebenden Fische und Meeressäugetiere haben sich an die niedrigen Temperaturen angepasst. Es dürfte ein faszinierender Tauchgang werden. Seid ihr bereit? Aber sowas von. So. Was ist mit dir? Hat er Angst oder was? Hat er Daniel, kalt? du bewegst dich ja gar Daniel, nicht. du bewegst dich ja gar nicht. Nö, ich bleib hier. Warum? Ich will mir hier doch keinen abfrieren. Okay. Dein Spezialanzug gewährleistet auch bei extremen Schön. Temperaturen einen absolut sicheren Schutz vor Unterkühlung. Also komm bitte mit. Hey, lass das. Ich will nicht, habe ich gesagt. Ja, schön. Okay, erkunden wir mal das gefrorene Meer. So. Guck mal übrigens hier vorne. Sieht man das? Ich habe hier Bauchmuskeln drauf gestickert. So. Und scannen wir mal diese Fische da. Das sind unscannbare Fische. Jetzt kommt mal hier. Machen wir jetzt so schnell. Guck, geht doch. Nordpazifischer Blauflossen-Thunfisch. Okay, alles klar. Oh, das sieht aber schön aus. Bewegt sich das an? Nö. Hier schon wieder. Haben wir die Wahl nicht schon gehabt? Ich weiß auch gar nicht, wo ich eigentlich... Oh, das sind andere Fische, gell? Was ist das? Antarktischer Silberfisch. Ernsthaft? Silberfische sind richtige Fische? Bei uns sind Silberfische so komische Käfer. Irgendwie. So, ob es da irgendwo Pinguine gibt? So. Das sind so Dingensflundern. Pazifischer Heilbutt, okay. So, nu? Wir haben heute eine größere Menge an Licht als üblich gesammelt. Oh, ist ein Beluga. Ja, und echt viele Daten. Läuft. Huch. Seht ihr das mal an? Ist das ein Mammut, gefrorenes? Das ihr kennt so, Zahn und Rüssel sind, weißt du? Dieses Eis ist seit der letzten Eiszeit vor über 10.000 Jahren bis heute nicht geschmolzen. Dieser Planet hat mindestens 3 Eiszeiten erlebt. Wenn wir dieses Gebilde untersuchen, könnten wir mehr über das Leben während der Eiszeiten erfahren. Riesig großes Mammut. Krass, ob das, was da drin steckt, eine völlig unbekannte Spezies ist? Nachricht von der Zentrale. Okay. Der Zustand des Baums der Meere verbessert sich weiter. Das hätte man gern. Die erhöhte Lumineszenz in diesem Bereich scheint eine heilende Wirkung auf die Korallen zu haben. Also, wenn wir so weitermachen, können wir den Baum der Meere retten? So scheint es zu sein. Unsere Mission ist jedenfalls abgeschlossen. Es ist Zeit, zum Schiff zurückzukehren. Das ist jetzt nicht euer Ernst, oder? Das war jetzt aber nicht die Quest, oder? Also, okay. Nee, der kann schon mal gleich vergessen. Ich guck mir jetzt das Mammut an. Das ist doch 100 pro Mammut, da wette ich mit euch. Das ist der Zahn, das ist der Rüssel, das ist noch ein Zahn. Das ist noch vorne. Ah, gut, wo zeichnet das hier? Und 100 zeichnet das. Ist doch Höhle? Nee. So, ich wollte mir ja das Mammut so mal gescheit angucken. Hey, hallo, Mammut. So. Hoppala. Nee, ich wollte schon nur Foto haben, ne? So. Da sind wir schön Foto haben. Zack, Aufnahme gespeichert. So.
Das ist halt schon ein riesiger Eisklumpe da. Ich finde es halt schade, dass man nicht auftauchen kann. Im ersten Teil konnte man auftauchen. Du konntest halt so rausgucken und ja, meistens war halt einfach Meer und du hast dann so ein bisschen verschwommen im Hintergrund. Ja, da ist halt irgendwie was. War jetzt nichts Besonderes, aber das ist doch dumm, dass man da nicht rausgehen kann. Das heißt dumm, es ist halt einfach schade. Okay. So, natürlich gehe ich jetzt nicht gleich zurück zum Boot. Oh, da gehe ich natürlich nicht. Oder auch nicht. Ich glaube, da sage ich, wenn ich scanne, kann ich schon nicht hin zu euch, der. Also, schade. Dass ich doch nicht frei umgucken kann, ist ein bisschen. So. Bewegt dich ab. Ich gucke mal die Karte. Also noch rechts könnte ich eventuell noch, oder? Ne, könnte ich nicht. Weil die Felsen sind, ne? Genau. Also das ist schon schön. Sowas will ich dann mal richtig inspizieren hier. Es ist halt ein recht kleines Gebiet. Naja. Dann gehen wir halt mal runter, wo sie will, dass wir hingehen. Achso, da oben. So. So luftige Städte. Achtung, Störung des Kommunikationssystems. Der Kontakt zur Zentrale ist derzeit nicht möglich. War ja klar, dass das passiert. Die Ausrüstung ist eingefroren. Ist sie? Oh, das ist da unten. Moment, habt ihr das gesehen? Ja, da in der Tiefe hat etwas aufgeleuchtet. Ich schlage vor, wir bewegen uns in diese Richtung. So, das gibt dann wohl das nächste Kapitel. Rötliche Saugbarbe. Dieser Fisch trägt den Spitznamen Doktorfisch, weil er dazu neigt, bei der Begegnung mit einem Menschen im Wasser dessen abgestorbene Haut zu verzehren. Da er in bis zu 37 Grad Celsius warmem Wasser lebensfähig ist, wird er sogar extra in heißen Quellen eingesetzt, um Menschen von Hautresten zu befreien. Das Abknabbern verursacht nämlich keinerlei Schmerzen. Der Fisch hat keine Zähne, sondern ein saugnapfartiges Maul. So, eine schwerwiegende Erkenntnis. Dann zeige mal her. Was Höhle. auch immer dieses kurze Aufleuchten verursacht hat, muss hier in der Nähe sein. Ich habe die Beleuchtung eingeschaltet, aber die Sicht ist immer noch sehr eingeschränkt. Tja, Pech, nix wie hin. Oh ja, schön. Oh, da ist der Baum, oder? Ist das jetzt Wetterbaum? Gefrorener? Oh, der ist ganz schwarz, guck mal. Der ist so ziemlich kaputt. Ja, ist das... Die Struktur hat deutliche Ähnlichkeit mit dem Baum der Meere. Eine Analyse der lebenden Materie zeigt jedoch, dass sie massiv unter dem Schwärzungseffekt leidet. Das ergibt doch gar keinen Sinn. Wenn es noch einen Baum der Meere gäbe, wüssten wir das doch. Ich versuche, etwas in der Datenbank zu finden. Zugriff verweigert. Es sind Daten vorhanden, aber ich habe keine Berechtigung, sie mir anzusehen. Nachricht von der Zentrale. Ah, die Verbindung funzt wohl wieder, was? Mir wurde die Erlaubnis erteilt, die relevanten Informationen aus der Datenbank abzurufen. Sehr gut. Aber zuerst hat die Zentrale eine Nachricht für euch zwei. Okay, erzähl. Da ihr euch im Einsatz bewährt habt, seid ihr eindeutig dazu bereit, die nun folgenden Informationen zu erhalten. Es gibt nicht nur einen Baum der Meere.
Es gibt zwei, einen in der Schlucht und einen in den Tiefen. Nur wenige wissen von letzterem. Dies war einst ein blühendes Ökosystem. Eine geschäftige Unterwasserstadt voller Leben. Tja, die Zeiten sind wohl rum. Die topografischen Veränderungen des Meeresbodens haben zu ungünstigen Bedingungen für dieses Tiefseeökosystem geführt. Es wurde des Lichts beraubt und begann, in der Dunkelheit dahinzusiechen und zu sterben. Das Absterben des Baumes führte dazu, dass Verschiebungen im Meeresboden immer extremer wurden. Das stellte eine akute Bedrohung für die weltweite Tiefseezirkulation dar. Tiefseezirkulation. Etwa wie das Strömungssystem in den Weltmeeren? Die Tiefseezirkulation ist vergleichbar mit dem Kreislaufsystem des Menschen. Ohne sie ist kein Leben möglich. Wenn wir nicht eingreifen, werden sich die topografischen Verschiebungen verstärken und schließlich die gesamte Tiefseezirkulation zum Erliegen bringen. In diesem Fall würden sich die negativen Folgen für Ökosysteme intensivieren und immer weiter ausbreiten, was zu einem Massenaussterben aller Organismen führen würde. Dem Verlust allen Lebens. Okay, es geht darum, die Zerstörung der Erde zu verhindern. Hoffe ich doch. Nee, niemals. Das ist doch totaler Quatsch. Du glaubst das doch nicht etwa, oder? Doch, doch. Das ist ein Spiel, das hat eine ziemlich flache Story. Das stimmt bestimmt. Wir haben unzählige Simulationen durchgeführt. Sie alle führen zu demselben Resultat. Das ist also der wahre Zweck des Forschungsprojekts, zu verhindern, dass dieses Szenario eintritt. Der Plan zur Optimierung der Menschheit. Als Forscher für Projekt Aegis seid ihr die letzte Hoffnung, das Leben auf diesem Planeten vor der totalen Auslöschung zu bewahren. Viel Glück. Das ist sehr schön. Viel Glück. Genauso. Übertragung beendet. So. Ich hoffe jetzt nicht, dass das Kapitel jetzt schon rum ist. Ich hatte zuvor keinen Zugriff auf diese Informationen. Anscheinend gibt es Dinge, die selbst eine KI nicht wissen darf. Ich schätze mal, sie wollen die Sache mit dem Massenaussterben geheim halten. Ja, es ist harte Kost. Ich wünschte, ich könnte das alles einfach vergessen und stattdessen an den Strand gehen, ein bisschen Spaß haben, bevor die Welt untergeht. Moment. Seht euch die Rätseltafel an. Oh ja, die haben wir noch gar nicht angeguckt, ne? Ich habe ja schon ordentlich was freigeschaltet, glaube ich. Sie leuchtet mehr als zuvor. Okay. Langsam, aber sicher macht eure Forschung Fortschritte. Yep, und es hängt an uns, die Welt zu retten. Dann nehmen wir unser Schicksal in die Hand, oder? Jemand bringt es jedenfalls, bringt uns nicht weiter. Genau Was richtig. stottert das schon? Ihr seid auf dem besten Weg, das große Ziel zu erreichen. Ihr müsst bloß ein Rätsel nach dem anderen in Angriff nehmen. Das war wirklich das ganze Kapitel. Naja. Japanischer Flusskrebs. Die Population dieses Krebses mit der bräunlichen Farbe ist in den letzten Jahren zurückgegangen, da er immer weniger Lebensraum vorfindet. Er bevorzugt saubere, kalte Gewässer mit Höhlen, in denen er sich verstecken kann. Als Allesfresser ernährt er sich hauptsächlich von kleinen Fischen und abgestorbenen Mikroorganismen. Der dicke Körper mit den großen, rundlichen Scheren ist etwas kürzer als der des roten amerikanischen Sumpfkrebses. Aber naja. Da kann man nichts machen. So ist's halt. Dann machen wir weiter mit Kapitel nix mehr. Okay, dann gibt es scheinbar eine sehr kurze Folge. Beziehungsweise, wenn es jetzt mit Kapitel 3 weitergeht, da fehlen mir noch ein paar Punkte, muss ich wieder grinden. Dann würde ich mal sagen, wir gehen mal raus, wir gucken uns mal die Rätseltafel an. Ich habe einen Haufen Sachen freigeschaltet, glaube ich, durch die Solo-Schwimmdinger. Warte, guck. So. 1. Das Zeitalter allen Ursprungs. Du hast die Fischmünze eingesammelt. Super. Ninlils zerborstene Flügel. Rotmünze. Kein Ausweg.
Mit Hilfe der großen Weisheit von Ea erschuf Utapzu Ninlil. Aber als Ninlil ihre großen Flügel zwischen den Sternen ausbreitete, verfingen sie sich am größten der Berge und barsten unwiderruflich. Okay, ich merke schon, es ist vielleicht besser, wenn wir A-Reihe komplett haben oder so, vielleicht dann noch mal rein zu googeln. Weil das hier bringt jetzt, glaube ich, nicht viel, wenn ich das so einzeln durchlese. Oder soll ich durchlesen? Ja, wir haben Zeit, oder? See der Träume. Ja, super. Auch nicht viel durchlesen müssen. Blasser Navigator, Lichtrezeptoren und ferner Beobachter. Strahlender Schatten. Ach, das sind so die Achievements quasi, die ich kreiert habe. Endlich. Du hast eine Gruppe riesiger Korallen entdeckt. Obwohl die Korallen schon mehrere Jahrhunderte alt sind, wachsen sie noch. Super, oder? Was aber sonst noch? Wissensverbreiter. Ja, super. Puls des Planeten. Du hast die Vorgabe, kehre mit einem Wesen, das seinen langen Stachel über den Meeresboden zieht, hierher zurück erfüllt. Ach, das hat funktioniert. Ja, da war ohne so platt, so große, runde Stäblatt und die hat dann irgendwie gesagt, ah ja, kehr mit dem Wesen, das so lange Stachel über den Meeresboden zieht, hierher zurück. Dann habe ich mal irgend so Stachelrohre geangelt, habe gesagt, komm mit und bin dann durch hier geschwommen und das hat wohl funktioniert. Wir sind Oannes. Nach dem Verschwinden der als Abgal bezeichneten Weisen nannten sich die Nachfahren Oannes Kinder des großen Abgal. Die Evolutionsreise. Du hast ein Mikroatoll mit Korallen entdeckt, die vornehmlich zur Seite wachsen und die der Luft über der Wasseroberfläche ausgesetzt waren. So ist eine äußerst bemerkenswerte Landschaft entstanden. Der Fall der königlichen Familie. Alle, die den Geboten der Abgal gefolgt waren und sich deren Weisheit angeeignet hatten, wurden von denen verstoßen, die auf diese Welt schlicht und ergreifend neidisch waren. Die Uneinigkeit unter den Oannes war die Ursache für den Untergang des Volkes. Unpassender Nachfolger. Du hast einen seltsamen Felsen entdeckt, der im Boden steckt. Um ihn herum hatte sich eine Art Krater gebildet, als ob der Felsen vom Himmel gefallen sei. Der Leuchtturm versinkt. Der Ozean und das Land vermochten mit den ihnen zugestandenen Kräften nicht besser umzugehen, als sie im Kampf gegeneinander einzusetzen. Der große Turm versank im Meer und die Oannes wurden verstreut. Im Laufe der Zeit verwischten sich ihre Spuren. Und dann habe ich noch dem Himmel so fern für 7 Seelen. Du hast den im Brief eines Kaufmanns beschriebenen Schatz entdeckt. Hab ich? Interessant. Habe ich nicht mitgekriegt, aber habe ich dann wohl gemacht. Dumbo Oktopus. Dieser Oktopus bewegt sich mit seinen großen Ohren ähnelnden Flossen gemächlich durch die Tiefen des Ozeans. Sein Körper ist eher weißlich mit rötlicher Färbung an Ohren und Armen. Er verfügt zwar über keinen Tintenbeutel, kann aber mit Hilfe von Chromatophoren seine Körperfarbe ändern und durch das Zusammenziehen seiner Arme schnell beschleunigen, um vor Fressfeinden zu fliehen. Weil ich nämlich gut bin. So. Dann, guck mal, wir tun uns noch ein bisschen Fischis angucken oder so. Oder gibt es da Orte oder sowas? Muss ich mal gucken. Lebewesen, oh Schätze, guck mal, gucken. Gucken, was es da gibt. Ja. Leere Flaschen sollte man recyceln, ja, das stimmt. Leeres Fass. So, ein altes Metallarmband mit einem interessanten Design. Wurde es vom Volk der Oannes-Gefertigten getragen. Grob geformtes rotes Mineral. Also ich guck mal, ob ich irgendwie was Cooles finde. Ich scroll mal ganz. Ja, genau, ich will wissen, was das da ist. Das habe ich zweimal gefunden. Dieser Magnet scheint dem Maskottchen eines Vergnügungsparks nachempfunden zu sein. Ja. Eine Gießkanne. Ich gehe mal gucken, was ganz unten ist. Ach, das sind die ganzen Münze, die ich dort dauernd finde. Die sehen doch aber alle gleich aus. So, guck mal, was gab es da unten? Brief des Kaufmanns. Das den Schatz transportierende Schiff wird sicher sinken und auch wenn das Schiff nicht mehr zu sehen ist, wird sein Anker zweifellos noch als Orientierungspunkt dienen. Piratencode. Wähle die kleinste der 8 Erdnüsse. Das Innere der von Käfern zerfressenen glänzt golden. Aha.
Okay, Poseidon steckte den wilden Cetus und den Ring in ein Gefäß mit Erde und versiegelte es mit riesigen Felskeilen. Stille kehrte ein. Okay, das sind so geheime Dinger irgendwie, die es zu entschlüsseln gilt. Sollen wir uns noch ein paar Fische angucken? Was ist dann Anzeige wechseln? Oh, ich kann ja noch Fotos von der einzelnen Fisch machen oder was? Ah, ich verstehe. Alle entdeckt, fotografiert, nicht fotografiert, Korallenriff, Felsenriff. Gibt es so irgendwie so Variante? Guck mal hier, die Allmutter. Die weiße Mutter, meine ich, nicht die Allmutter. So. Eine noch nicht lang bekannte Finnwalart, um die sich einige Geheimnisse ranken. Bei der Erstentdeckung wurde die gesichtete Kreatur Weiße Mutter genannt und als Urahnin allen Lebens verehrt. Die mythische Aura umgibt dieses Wesen nach wie vor, auch wenn mittlerweile Nachbildungen beliebte Souvenirshop-Artikel sind. Ich jetzt da vorlese oder so kenne. Die Allmutter, um die ging es in Teil 1. Da musste man das Rätsel um die Allmutter lösen, ob es die wirklich gibt. Mal die vorne keine Zähne oder was? Das ist bei Fischen so, dass sie okay. Wie heißt es, glaube ich, Bart oder sowas? Also Bartel? Nee. Ja, doch, glaube ich. Die Saurier, die Fischto durch die Zähne quasi, die Fresse Grill, also so Fisch wie Spaghetti. So, wie der Captain Jack wie Spaghetti. Ja. Genau. So, dann soll es das für heute gewesen sein. Mal gucken, vielleicht hänge ich am Schluss noch ein bisschen Gelaber von der Kiki hinten dran. Oder vorne dran. Wenn man dann sieht, aller gut, ihr Leid. Dann erstmal schön. Raja Emas. Eines der einzigartigen Lebewesen, die nur in der verborgenen See vorkommen. Es weist viele Ähnlichkeiten mit heutigen Quastenflossern auf, ist aber deutlich größer und scheint in der Lage zu sein, seine Umgebung zu imitieren. Einzelheiten zu seiner Lebensweise werden noch erforscht. Der Name Raja Emas bedeutet so viel wie goldener König und ist auf den mit goldenen Schuppen bedeckten Körper zurückzuführen. In der Umgebung dieser Kreatur wurden glühende Partikel beobachtet, bei denen es sich wohl um vom Körper abgesonderte Abfallprodukte handelt. Diese Partikel leuchten auch schon bei sehr wenig Licht, selbst im Licht von Tauchlampen schon. Es kann dann so wirken, als würden die Taucher selbst leuchten.